Oh Gott, da han Hüpserlis. Oh, leb, leb, leb. Nein! Ja, ich denk, jetzt hat's dich. Die han ich jetzt schon unten gesehen. Hui. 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 Hab schon, hui. Es hat jetzt eher net so hingehaut, da bin ich runnergeschubst worden. Das find ich net so nice. Ach du liebes Gütchen, du. Es lebt in dir. Da würd ich jetzt pauschal aa net sagen, aber irgendwas wird schon dran sein. Türenlauf? Bin ich denn ein hübsches Mädchen? Ja, ja, hier und da. Okay. Wenn dir das gelangt, ist mir das aa recht. Hema, Hema Mela. Ab durch die Mitte. Zur Titte. Au. Oh lol, ich hab mich komplett verhaut. Das wird knapp. Na. Ja, aber ich hab voll versagt. Das kannst du dir net vorstellen. Versager, Mann, du. Okay. Noch geschwind ein paar Plätze retten mit Trick 17. Wow, das wird annerster knapp. Das wird annerster knapp. No way. Ich hab's net geschafft. Okay, neue Runde, neues Glück. Na, aber nicht mehr meinen Ansprüchen gerecht. Das ist mein Problem. Ja, okay, aber mich hat da Mandu angesteckt. Macht ja nix. Immer with the row. Every time we got it. Genau so ist's. Ah! Okay, bin vorn dabei. Nice. Hab's gerochen. Du hast den Scheiß schon gerochen, bevor er in der Hosen drin war. Manuel! Du Tier! Ich bin ja total. Manuel! Jetzt! Manuel is ein Cheatcode. Der Manuel is ein Cheatcode. Ich sag's eich, wie's is. Förster! Alter, war das jetzt Glück! Ich weiß net, was er gefressen hat, aber es war anscheinend gut und ich möcht es auch haben. Das ist der Wahnsinn. Ich möcht es auch haben. Das ist ein Kürbis. Servus, Kürbispeter. Moin. Beste von der Reste. Schaltkreislauf. Schaltkreislauf. Überwinde die Hindernisse und renne zwei Runden auf dieser Strecke. Strecke, ja, Manuel. Auf der Strecke, gell. Spieler auf Warte. Ja, ich bin schon wieder im verkehrt rum Lesen drin. Ach so. Strecke der auf Runde 2 renne und Hindernisse die überwinde. Okay. Hey, da haben sie einen neuen Tricky Moment eingebaut. Hast du das gesehen? Ja. Da ist irgendwo so ein Axtbeil-Teil. Ein Tricky Moment. Nennt man das nicht so? Jo. Einen Überraschungsmoment. Surprise, Motherfucker! Lass mich da durch das Loch! Oi! Oi! Ja, kriegen wir hin. Bin durch. Bin durch. Hey, ich glaub, ich bin grad Förster. First Stop. Oh Gott. Hui! Erste Runde abgeschlossen. Na, jetzt mach Tür vor mir zu. Muss ich Mandy noch holen. Den holst du halt net, der is grad in Topform. Gott. Jetzt hat mich die scheiß Hackl erwischt. Oh no! Oh yo! Erschter? Erschter? Ich bin Erschter! Vierter. Okay, gut, das war's dann wieder. Ja, Mandy, das is schon mal perfekt. Ja. Ja, dann tschüss. Da weißt, Tati geht wieder. Wenn der Landi kommt, dann geht Tati wieder heim. Was soll denn das? Wann Landi da wieder da blieben? Aber jetzt nochmal zurück zu deinem Thema. Was hast du grad für einen Flow gehabt? Ein brutaler. Sicher wie in der ersten Runde. Der war jetzt auch krank. Krank, böse, gut. Krank, böse, bester. Gut. Weiche den anstürmenden Nashörnern aus, Na. aber bleibe in der Arena. So, gehen wir trotzdem mit, oder wie wollen wir's denn? Von vorn und von hinten. Okay, alles klar. Eine is Viech! Muss der Mobile in Ohrscheig rein. Aber selbst der Arsch reflektiert ein bisschen. Oh no! Oh no, Mama! Bin draußen. Noch nicht. Ich hasse dieses Spiel. Oh Mama! Warum du hast den Landwirtschaftssimulator nicht produziert? Aber mir spielt man. Du musst am besten alle drei irgendwie ein bisschen im Auge haben. Ja, ja, ja. Oh, Mama! Genau, hast du alle drei im Auge und dann fliegst du aber trotzdem noch. Du hast jetzt nur Muscle gehabt. Oh, Mama, Mama, Mama! Mama, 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 Mama! Oh. Ah, ein Dusel. Wow. Ups. Also das Spiel ist zum Aussortieren, du. Setz mich nicht so unter Druck, Manuel, da bin ich kurz nervös. Sei doch nicht so. Mit dem Plauderer. Na gut. Geh gleich außen. Fluderer kommt. Achtung, Fluderer kommt. Das Katzerl ist schon wieder schwer dran, dass mir am Sack geht. Ventilator kommt langsam. Achtung. Ja. Fludermaus ist aus. One on one. Boah. Achtung. GG! Easy! Snack! Er hat gesagt, ich trau das zu. Ah, mit Ansage. Danke, Mann, du. Gleich Spieler melden? Nein, Schmarrn. Letsches Jeck hat noch gewunge. Wow. Krascher Tobak, des schag ich dir. Also gefühlt is mir grad e Licht aufgegange, aber okay. Gut. Mit dem Sieg Bum, bum. können wir jetzt das Ganze beenden.